Die Kiete Kind Danach gingen sie. Danach bewegt sich plötzlich nichts mehr. Ich schaue auf die Tür ihres Zimmers, um nicht auf Papa schauen zu müssen, der bewegungslos zu meinen Füßen liegt. Ich warte sehr lange, dass sie aus dem Zimmer herauskommt. Ich höre sie atmen, aber sie kommt nicht. Ich gehe nach draußen. Sie haben das Fenster ihres Zimmers kaputt getreten. Ich schaue hinter einem Gardinenfetzen versteckt auf sie, wie sie auf ihrem Bett liegt, bewegungslos. Ihre Hände halten verkrampft das Bettlaken, als würden sie sich in einer starken Strömung an der Oberfläche halten wollen. Um nicht zu ertrinken. Durch den Türspalt hinter ihr sehe ich Papas Beine. Ich lasse die beiden sich ausruhen. Ich laufe die Straße entlang. Überall liegen Menschen, bewegungslos. Ihre Häuser brennen. Ich kann nur schwer atmen. In den Ställen schreien Tiere. Die Kühe wissen nicht, dass die Welt untergegangen ist und wollen gemolken werden. Hunde mit verbranntem Fell huschen verwirrt von Ecke zu Ecke, von Mensch zu Mensch, als wunderten sie sich, dass man sie am Leben gelassen hatte. Sie wissen nichts, mit ihrem Leben anzufangen. Ich fühle das Gleiche. Ich laufe weiter. Jeder Schritt entfernt mich weiter von meinen Eltern. Ich will zu ihnen zurückrennen, mich neben meine Mama legen. Aber ich kann nicht zurück. Sie würden das nicht wollen. Papa, weil er tot ist. Mama, weil sie sich schämt. Ich will nicht mehr. Indem sie alles mit sich machen ließ, rettete sie mich. Sie hat mich gerettet und dann verlassen. Ich lasse sie ruhen in ihrem Bett, mit ihren weißen, entblößten Brüsten, ihrer weißen Haut, ihren weißen Tränen, ihrer weißen Stimme, die früher so glücklich von den weißen Wänden unserer Wohnung zurückhalte, wenn sie sang. Sie hatte eine schöne Stimme. Wie viele Liebeslieder gemacht. Sie kamen durch den Morgenmebel. Wie Geister. Wie Gespenster aus Fleisch und Blut. Und sie brachten ihre Lieder mit. Und sie brachten ihre Lieder mit. Dort am Fluss. Dort am Flussufer wird es still sein. Und wenn ich ins Wasser gehe, wird das Wasser sehr kalt sein. Ich werde weit reinlaufen und mich vom Fluss treiben lassen. Bis alles weiß wird. Und ich Mamas weiße Stimme höre. Die wie Wasser vom Himmel auf mich herunterprasselt. Dieses Wasser, das vom Himmel fällt, nannte man einmal Regen. Sie steht am Fenster. Ich im Garten. Sie singt. Ich renne. Der Regen fällt auf mich und auf ihre Stimme. Und ich bleibe stehen. Ich schaue zu ihr. Ich schaue zu ihr. Sie singt und lacht. Zwischen uns weißes Wasser, Wasser, Wasser. Ich schaue zu ihr. Und ich stehe zu ihr. Ich schaue zu ihr. Ich schaue zu ihr. Du bist so schwer. Und ich schaue sie. Das war es so schwer. Ich schaue. Ich schaue.